Grüß euch, wir sind's wieder, der Hans und der Karl. Und heute kochen wir wieder. Genau, weil ich bin draufgekommen, letztes Jahr hat der Hans noch nicht so viele Fortschritte gemacht beim Kochen. Ja, es tut mir leid, aber ich habe ein bisschen was anderes auch noch zu tun gehabt als Kochen. Darum habe ich ein bisschen... Ja, aber Kochen ist auch was Wichtiges. Also da lege ich schon einen großen Wert drauf. Karl, da gebe ich wieder recht. Und darum probieren wir es heute, dass ich alleine koche und du gibst mir Anweisungen über Kopfhörer. Ich werde dann verkabelt sein mit dir. Ja, die sitzt in meiner Kommandozentrale. Der Hans hat nur Zutaten von mir zur Verfügung gekriegt, er weiß aber nicht, was für Gericht das wird. Ja, und ich bin schon gespannt. Also ich freue mich drauf, einmal mein eigener Chef zu sein. Sonst bin ich ja immer unter deiner Obhut gestanden. Ja, das war auch gut so. Na passt. Dann Prost. Auf ein gutes Gelingen. Gutes Kochen, ja. Na, Karl, ich war bereit. Du warst bereit? Dann schaust du mal auf die Zutaten, auf den Zutatentisch. Also wir brauchen Sojagranulat, Butter, Kartoffeln, Paprika, Dosentomaten, Erbsen, Rindsgeschnetzeltes, Milch, Olivenöl, Zwiebel, Ingwer, Knoblauch und ein paar Gewürze. Soll ich den Keramikstuhl oder den normalen Ölstuhl nehmen? Da wo du am wenigsten den Finger schneidest. Ja, weh. Okay, ist wurscht eigentlich, was ich da nehme. Ja. Du hast dann Hunger, hm? Und was tun wir dann mit den Erdäpfeln? Die müssen wir kochen. Okay. Ich höre da irgendwas, irgendeine Rotze da, glaube ich. Ein Rotz. Ah! Was tust denn du da, Karl? Nix. Ich sitze da ein wenig gemütlich da. Achso. Wie ist das für dich, wenn du nicht siehst, was ich tue? Es ist ungewohnt. Da sehe ich den Pusch nicht, dem was zusammendrast. Das wäre ja kein Zaumdreher, darum hörst du das nicht. Du kochst für 6 Leute. Okay. Wir sind ja wieder bei Freunden eingeladen in der Küche, wo wir kochen dürfen. Ja, wieder bei eingeladen, wieder bei so Schauer. So, Karl. Ich habe jetzt die Erdäpfel geschält. Und rüber schön die Küche sauber halten. Das habe ich auch von dir gelernt, Karl. Ja, das ist sehr wichtig. Was für einen Topf nimmst du jetzt? Ja, nimmst du einen mittelgroßen Topf. Ich will nicht wissen, wo die mittelgroßen Töpfe sind. Also drinnen, glaube ich, sind sie. Du hast einen Finger hoch Wasser rein. Was? Ja, 1 Zentimeter. Ja, es ist so eine Hightech-Küche, ich weiß nicht einmal, wie man die bedient. Dann haben wir mal Vollgas, oder? Vollgas, Karl, ist eh klar. Vollgas. Vollgas. Ja, genau. Jetzt haben wir ungefähr, was ist denn das? 1,5 Kilo Erdäpfel. Ja, es ist ein bisschen mehr wie ein Kilo. Ein bisschen mehr wie ein Kilo? Optimal. Und so 20 bis 30 Minuten sollen es kochen. Dabei kannst du dann einen Zwiebel schneiden. Boah, das schmeckt gut. Karl, deine Messer sind ein Wahnsinn. Gell? Ja, ich schleife so wie fleißig. Und schön groß. Schönen Gruß vom Karl. Oh. An unseren Kameramann, den Ruh und unseren Gastgeber heute. Leg mich mehr. Bist du schon so weit beim Schneiden? Nein, das dauert noch. Geschissene Bio-Zwiebeln da, weißt du? Wow, ich habe einen Heuschrecken da. Wow, der wird gerade gefressen. Ja, das haben wir auch schon gegessen, Karl, weißt du das noch? Ja, wir haben es auch schon gegessen. Gut waren's. Bons- Erdäpfel kochen schauen, das habe ich fast nicht mitgekriegt. Ah! Oh, Scheiße. Was denn? Ja, das ist voll Bringst heiß. Karl, was ist denn? Was? Du musst mir jetzt helfen. Was schneidest du gerade her? Zwiebel? Ein Zwiebel, ich bin noch über dem Zwiebel. Ja, würfelig schneiden. Was Ja, aber probierst tu du ich mal? Ja, wie? Welche? Die Längsseiten oder die Breitseiten halbieren? Die Breitseiten natürlich, glaube ich. Breitseiten natürlich. Nein, ich tue ja die Längsseiten mal halbieren. Ich bin nicht so ein Grobmotoriker wie du, Karl. Ein Grobmotoriker, ja. Das schauen wir uns an. Tschak, tschak. Wie ein Profi. Pack, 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 pack. Tschak, tschak. So, Zwiebel war mal fertig geschnitten. Super. Die soll ich schneiden. Ja. Das soll ich nicht herpressen. Nein, nie pressen. Da gibt es einen Trick, du legst ihn hin Ja. und mit der Messerbreite druckst du drauf. So. Ja genau, aufs Brettel. Bin mir nicht sicher, ob ich es gerade richtig gemacht habe. Es hocht sich jedenfalls erfolgreich an. Kaffee ist geschnitten. Jawohl. Dann habe ich da noch einen Ingwer hingelegt, so Ingwerwurzeln. Ah, die Ingwerknolle, Ingwerwurzeln, okay. Schneidest 2 Stück aber. Was? Jetzt will ich nicht das Ganze nehmen. Nein, nicht das Ganze.
Nur das für eine große Zechen? Ja, wie große Zechern. Okay. Schneidest runter und dann schälst du das mit dem Schöler oder mit dem Messer, wie du leichter tust. Oh weh. Wird das eh was? Ah, Was? jetzt ist es mir umgefallen. Scheißdreck. Ja, ich glaube, das passt schon. So, jetzt habe ich die Pfanne da. Jetzt hast du die Pfanne da? Jetzt muss ich es auch mal heiß machen wahrscheinlich, oder? Hau nicht so um. Brauche ich da Öl oder was? Ja, ich hab da Olivenöl hingestellt. Jawohl, ein Stapel Olivenöl. Hälfte ist drinnen. Passt. Ich hab da ein halbes Kilo so Rindsfleisch gegeben, das ist schon hergeschnitten. Das ist zum Gulaschkochen auch gut geeignet. Ja. Das tust du dann rein. Ah, Rindsgeschnetzeltes ist das. Ein Rindsgeschnetteltes. Achtung. Alles Ganze. Ja, das Ganze. Alter. Oh, jetzt tust du gleich die Gewürze dazu. Auf dem Teller habe ich da so eine kleine Zimtschoten hingelegt. Ja. Die schmeißt da rein. Also Ganze. Ja, also ganze. Ist das sicher? Ja, die kocht noch mit, die tun wir später noch mal raus. Okay. Und dann ist ein kleines Plastikdegel, da ist gemahlene Kardamom drin. Ja. Da braucht man einen Teelöffel davon. Ein großer oder ein kleiner? Einen Teelöffel. Mit Gup einen kleinen. oder ohne Gup? Ja, mit Gup. Ah, da erstes Kraut. Ja, da brauchst schön. Wie da mal mit der zweiten Variante? Ist der ohne Fleisch? Wegen was aufheben, Da gell? hebst du von dem Ding ein bisschen was auf, ja. Das haben wir vielleicht nicht erwähnt. Genau, wir machen Ja. eine kleine Portion vegetarisch. Aber eine ganz kleine. Aber eigentlich ist es ein guter Saft, den da die aufheben, das was du ein bisschen weglässt. Hoppala! Wow, der Hund schreit. Scheiße. Was tust du denn? Nix, so ist es im grünen Bereich da. Jetzt hörst du wieder besser, oder? Ja, jetzt hast du mich reingekostet, jetzt hör ich wieder besser. Hoppala! Ja, ich glaube, das ist jetzt gut abbraten. Ist ein wenig röstig jetzt. Ich tue es einmal aufs Teller. Jetzt? Dann tust du den Zwiebel, Ingwer, Knoblauch rein. Aber nicht die ganze Menge, Nein. weißt du? Da haben wir 3 Viertel rein circa. Du kannst dann in der Zwischenzeit die Paprika in Streifen schneiden. Ja, warte mal, in der Zwischenzeit, du bist ja leicht, Karl. Du Ja, hast ja sicher. nichts am Neuen. Das geht schon. Ich muss mich da jetzt konzentrieren. Ich tue den Rest beim Stampel dazu. Ja, Passt das? ja, das passt. Das macht eh ganz gut aus. Was denn? So, alles hergeschnitten? Alles hergeschnitten? Sehr gut. Passt. So. Passt das? Man schaut, dass ich das nicht riechen kann, weil ich so weit weg da sitzt. Was tun wir mit dem Saft? Ja, warte noch auf den Saft. Der kommt später dann dazu. Aber jetzt da tust du mal die Tomaten. Ah, Tomatensauce. Aber jetzt wird es gleich zischert werden da. Ja. Und jetzt kannst du auch schon den Fleischsaft dazu tun. Lecker mio. Ich drehe ein bisschen auf, das darf gut ein wenig köcheln, oder? Das darf köcheln, ja, und du kannst da ein Dücke drauf tun. Nein, es gibt kein Döcke. Ja, klar. Wir haben da keinen Döcke für die Pfanne. Ja, muss eh nicht sein. Aber das Fleisch kannst du schon mal dazu tun. In die Pfanne? In die Pfanne, ja. Ja. Ist alles drin? Ja. Würzt das schon mal mit Salz und Pfeffer. Aber das kocht man schon ein bisschen viel, das macht sich so arg an. So ein wenig Zucker dran? Ja, schau. Ja, ich hab's jetzt gewürzt. Dann kannst du mit einem kleinen Löffel mal kosten, wie das schmeckt. Ja, brauchen wir noch ein wenig Salz. Ja. Passt. Tu es einmal aus. Ja, schneidest halt ein gescheites Stück runter. Ein gescheites Stück Butter. Ja. Passt. Ist schon drin, in der Pfanne. Schwenkt schon mal dran. Ist Prost. denn noch ein Bier? Ja, Prost. Prost. Ja, der Butter ist jetzt gegangen. Ja, du der hast ist Milch heiß. rein. Scheiße, der ist heiß. Milch rein. Und umrühren. Am besten mit einem Schneebesen. Ah, das ist ein Scheiß da. Ja, passt. Dann rührst du um. Okay. Und dann gehört das ganze Gewürz mit Salz, Pfeffer und Muskatnuss. Pfeffer? Darfst du auch gescheit rein? Kocht das ein wenig? Nein. Nicht? Nein. Ja, das muss schon kochen. So, jetzt muss ich Muskatnuss ein wenig Muskatnuss rein, rein. Riecht das gut? Erstes Qual. Ich hör's. Das kann ich gut, oder? Das kannst gut, das rein.
einfach einen gescheiten Abrieb, weiß ich nicht. Dann ist der Depp. Und das kocht ein bisschen auf. Das sind schon so Blasal. Nein, ist noch nichts blasen, oder? Was? Dann trau ich auf. Habe ich dir doch schon dreimal gesagt. Wenn du da Koch hättest. Kannst nicht schmeißen. Nein, doch. Ja, alles hat hinter. Passt gut. Und jetzt blubbert schon. Nein, das mag nicht blubbern. Das ist Hast du wo gekostet? Bei der Milch hast du gekostet? Nein. Soll ich kosten? Ja, kannst du auch kosten, ob es ein wenig salzig ist. Nein, ich koste mal das andere. Ja, das andere ist wichtiger. Brennst du nicht, pass auf. Ist schon gut? Hey, jetzt blubbert das andere. Ja. Jetzt blubbert Da es. tust du gleich die Erdäpfel rein. Geht sich das eh alles aus in den Topf? Ja, ein wenig heiß ist das Ganze. Das ist ziemlich gatschig. Nein, Ja. Hoppala, jetzt tropft es voll raus. Ah. nein, sag das nicht. Ja. Ja, Nein, das passt schon. Es ist ein bisschen flüssiger als normal, aber. ja dann drehst du halt ein wenig zurück. Jetzt darfst du nicht Vollgas kochen. Ah, ich bin voll verbrennt. Ganz fix. Wow. Ist gut? Ist gut? Wow. Schmeckt's gut? Ja, Was? Darf schon geschmacklich sein. Nicht alles rein. Hey. jetzt wird er Spitzer, Karl. Wird der Schwitzer, das sagt das. Das darfst du. Und ich lasse mich jetzt ab und warte, dass das was wird. Das So, Ragout das andere, das blubbert auch dahinter auf Stufe 5. passt auch. Ja, einen dritten Topf für das Vegetarische braucht man noch. Muss ich von vorne alles nochmal machen? Ja, so ungefähr. Ja, ich tue ein wenig noch Gefühl da, will ich. Passt das ja. Und jetzt tun wir das Granulat dazu. Da muss es Ja, das musst du aber aussaugen. absieben, habe ich ja gesagt. Passt. Das gehört da noch einige, oder? Ich tue das da gleich dazu. Karl! Ja. Und dann tust du einen Kardamom dazu. Hans, Was denn? neben dem Geschirrspüler links, die zweite von unten, Ja. da müsstest du ein Zimt finden. Ein Pulverform, Ah, okay. genau. Ja, hab schon. Da tust du auch ein bisschen was dazu rein, eine Messerspitze. Jetzt muss ich mal umdrehen, sonst brennt das da auch noch. Eine Messerspitze, sagst du. Ja, Das ist schon eine gute Messerspitze gewesen da jetzt. Ups. das muss eh nicht ganz so lang wie das Fleisch, durch das, dass wir es da mit heißem Wasser übergossen haben davor. Ja, okay. Hey. Bin ja schon ein richtiger Vollprofi da hier. Geht schon gut da hier, ha? Jetzt tue ich da alles Gemüse rein. Ja. Die Tomatensauce kannst du auch dazu da ist. Achso, die Tomatensauce. Hoppala. Ja, passt. Und auch ein bisschen Wasser dazu. Wieder ein wenig Aber Wasser was dazu. Aber ich habe da jetzt noch nichts gewürzt, glaube ich. Ja, das darfst du dann auch. Salzen und pfeffern. Erbsen stehen noch da hinten mal dran. Was tun wir mit denen überhaupt? Ja, die kommen dann auch noch dazu, aber die habe ich nur wegen alle aufgehoben, Ja, damit sie nicht ganz gekocht werden. schon recht, Karl. Du hast das vergessen, ich weiß ja. Und was auch noch angeht, Ja, beim Vegetarischen sind Karotten. Die hast du schon wieder vergessen. ich habe es schon wieder vergessen. So. Karotten waren drin. Die Erbsen tun wir da jetzt dazu. Die tun wir jetzt zum Fleisch dazu. Ja. Passt. Und jetzt schaust du mal ins Backrohr rein. So, aufpassen. In das große gehört dann die ganze Fleischsauce, Ja, das sehr klar. Ragout rein. Ja. Aber du musst es dann gut aufteilen vom Püree. Weil es kommt das Ragout rein und dann kommt der Püree oben drüber. Passt. Zuerst schalten wir in den Backrohr rein. 200 Grad, Ober-Unterhitze dann noch. Einfach rein damit. Jawohl. Das ist aber ja eine große rein, gell? Ja, wir sind ja genug Leute. Das ist relativ dünn bedeckt, sage ich mal. Okay? Wie dünn ist das bedeckt? Ja, 1 Zentimeter. Ein Zentimeter nur. Ja. Der Rudi hat gesagt, er hat noch eine andere Reihe, aber die wird wahrscheinlich dann das Glas sein, oder? Ja, aber Macht er nichts. ist das zu wenig, meinst Ja, 1 Zentimeter ist schon ein bisschen wenig. Wieso weißt du das Ich nicht? fühle es jetzt an. Oh! Das wird aber ein wenig viel jetzt in dem Mann. Igel. Ja, nein, das passt schon. Dann fühle ich es halt bis zum Rand an mit Püree. Was? Achso, ja, das darf eh sein. Da tue jetzt das Püree drauf. Das geht jetzt drauf alles. Ja. Wenn du das hast, Ja, dann nimmst du eine Gabel okay. und dann mit dem Rücken, was der wo das Muster ist, druckst du ein paar Mal so, was der auf der ganzen Fläche so, dass so ein Muster entsteht. Das Was redest du für einen Scheiß zusammen? das Muster halt vor der Gabel. Dass Von das dann die Zacken. von den Zacken, ja genau.
dass so ein Muster Ich entsteht. habe einen Rennbau gemacht. Das passt, glaube ich. Boah, das schaut aber gut aus, ey. Ja. Warte, ich muss mal da umrennen bei dem anderen Tipp. Oh, la Scheiße. Ist abbrennt. Karl, hast mich angelenkt. Grüezi, fix nochmal. Ist abbrennt. Ja. Ma. Aber eh nicht viel. Oh, Was Scheiße. schreist du denn so? Ah, das ist voll heiß, der Kack da. Ja, nee. Ist eh nicht viel abbrennt. Bissl. Ja, was ist ein bisschen? Bei dir sagst du immer ein bisschen. Nein, ist nicht falsch. Das ist voll schwarz, Das ist ein bisschen oder? schwarz. Ja, nee, das wissen wir. Nein, das nicht passt schon. bringen. Das hat schon hin. Ja, So ein Scheiß. ja, weil du nicht aufpasst. Ja, du hast mir da du musst mir das schon sagen, dass ich das Ja, ich antragen hab dir muss. gesagt, dass viel Druck dazu ist. Ja, das ist so heiß, ist der Scheiß. Was ist da so heiß? Ja, nein. Passt? Ist gut? Ja, wenn du so ein schwarzes Brecker erwischt, wird es wahrscheinlich ein bisschen schmecken. Na, geh, hör auf. Soll ich jetzt Das Püree tust du Püree auch drauf. Das geht sich perfekt aus. So. Wie schauen wir aus, Hans? Gut, Alles verteilt? fast. Letzten Feinschliff noch. Ah, so, jetzt müssen wir während das Ganze. Nein. Klumpert. Nein. Was denn? Olivenöl drüber tröpfeln. Na! Was tröpfeln? Ich nehme jetzt die Flaschen und lau was drüber. Ja, aber du hältst den Daumen so drauf, dass nur ein bisschen was rauskommt. Hast du das voll drüber geladen? Ja, sicher! Was bist denn du für ein... Ich hab das ja gesagt. Vorsichtig, aufpassen, dass du nicht brennst. Ah! Pass auf. Shit. Große rein. Die große Reihe daneben. Alles in der Reihe. So, jetzt warten wir wie lang? Eine halbe Stunde. Ah, Scheiße, ich hab schon so einen Hunger. Ich hab auch schon so einen Hunger. Komm mal auf von deinem Kammerl und dann schauen wir es uns an. Ich komm auf, warte, ich bin dann oben bei dir. Bis gleich. Bis gleich. Passt. Karl, ich glaube, das Essen ist fertig. Ja, Mal Hans. ein Brot aus der Rehren. Da haben wir raus. Ich bin schon gespannt, wie das ausschaut. Mitze kann mit aufpassen. Auf Zeit. Ah, das ist schön braun ist das warm. Wow, das schaut aber gescheit gut aus. Ich verbrenne jetzt. Und schmeiß nicht runter. Boah, schaut das geil aus. Das hast du zusammengebracht. Ja, ich glaube schon. Nicht schlecht. Ich glaube auch, dass das gut ist. Und weißt du, wie das heißt? Nein, keine Ahnung, was das Keine ist. Ahnung. Hängt der Auflauf. Ein Shepherd's Pie ist das. Das ist was? Ja, kommt aus England. Das ist eh so ein Auflauf, den man aus Resteln machen, das überbleibt. Aha. Nach dem Feiertag. Ja, Schiff von außen. Schöpfen lassen. Wow, scheißhaftig. Halt Teufel. Fast zu sehr da drin ins Fleisch haben wir auf das. Ja, nicht ins Vegetarische rein da schmeißen. Jawohl. Ah, Ja, passt. Dann richten wir es Ich aus. sag, das ist angerichtet. Prost, klar.